Leckere Donuts! Hallo und herzlich willkommen zum Kanal Dreams and Roses. Heute backen wir leckere Donuts. Dafür braucht ihr nicht mal so viele Zutaten. Ihr braucht ein Ei, 250 Gramm Mehl, 1 Teelöffel Hefe, 100 Gramm Milch, 30 Gramm Zucker, 25 Gramm Butter und 2 Prisen Salz. Dann legt ihr alles in einer Schüssel und lässt es gut kneten. Natürlich könnt ihr es mit euren Händen machen, aber wie ihr es seht, habe ich es mit der Maschine gemacht. Wenn es gut geknetet wurde, lässt ihr es 45 Minuten lang ausruhen und danach sieht es so aus. Dann macht ihr das Teig glatt und könnt schon mit den Förmchen anfangen. Wenn ihr alle Donuts dann mit dem Förmchen gemacht habt, lässt ihr sie so 10 Minuten ausruhen. Und dann lässt ihr Öl zum Frittieren. Nur halbe Pfanne, nicht zu viel und auch nicht zu wenig. So 20, 30 Sekunden brauchen die Donuts, bis sie so werden. Aber es ist immer verschieden. Dann lässt ihr die Donuts kalt lassen und dann könnt ihr auch schon mit der Glasur anfangen. Streusel darf natürlich nicht fehlen. Wenn ihr euch fragt, woher ich diese Glasur habe, ich habe Nutella mit Milch gemixt. Natürlich könnt ihr es auch machen und danke, dass ihr mir heute zugehört habt. Ich hoffe, es schmeckt euch und vergisst natürlich nicht zu abonnieren.